Servus Leute, ich bin Stefan. Heute versuchen wir mal einen Bushcraft-Stuhl zu bauen. Ich bin echt gespannt, ob das funktioniert, Leute, oder ob wir uns am Schluss doch lieber auf dem Boden sitzen. Wenn euch das interessiert, Leute, bleibt dran. Dann können wir auch schon starten. Wir brauchen zwei ca. 3 Meter lange Holzstämme. Ich würde sagen Unterarm bis Oberarm dick. Bisschen dünner, bisschen dicker, macht auch nichts, sollte aber stabil sein. Dann brauchen wir ein Messer, eine Säge, ein kleines Beil und natürlich Paracord. Die zwei großen, die werde ich jetzt erstmal halbieren, sodass ich ca. 4 gleich große Stücke habe. Die brauchen wir dann nämlich für die A-Rahmen. Ich mache es immer so, ich schneide den ersten ab, dann nehme ich den als Maßstab her, ganz klar. Da lege ich den jetzt so her, dann schaue ich vor allem auch, ob sie hinten gleich sind. Ja, dann lege ich sie zusammen und dann schneide ich die Teile im gleichen Abstand runter. Ich nehme immer den gleichen Maßstab, also immer den ich als erstes heruntergeschnitten habe und passe ihn an mich an. Ich bin jetzt 1,70, ne, das heißt ungefähr so groß wie ich. Das ist jetzt kein perfekter Maßstab, der ist sogar ein bisschen kleiner. Aber die Größe passt mir, das seht ihr ja vorher schon, wie groß euer Stuhl wird oder werden soll. Dann können wir wieder weitersägen. Zum Sägen ist heute wieder die Silky Gomboy am Start. Derzeit wirklich meine Lieblingssäge. Groß und klein ist für dieses Teil überhaupt kein Problem. Dieses Teil sägt auch wirklich dickere Äste durch. So Leute, nach dem Sägen sollten wir ca. 4 gleich große Stämme haben. Ich sage jetzt bewusst circa, weil sogar wenn es überstehen würde, wäre es komplett wurscht. Wir sind hier immer noch im Outdoor und selbst wenn es so wäre, würden wir auf unseren Stuhl danach sitzen können. Man kann ja auch danach immer noch was abarbeiten. Ja, dann geht es jetzt darum, 2 so A-Rahmen zu haben. Wir haben 4 Stöcke. Das heißt, wir brauchen 2 solcher A-Rahmen. Da gibt es jetzt 3 Möglichkeiten. Die erste Möglichkeit, wir können es einfach nur mit Paracord umwickeln. Hält auch, aber nicht so gut. Dann gibt es 2 Möglichkeiten, das so auszuarbeiten. Wir brauchen hier 2 Schrägen, dass wir eine schöne Verbindung hinbekommen. Und das können wir auf 2 Möglichkeiten machen. Die erste Möglichkeit ist, wir nehmen eine Säge. Das ist wahrscheinlich die allergenaueste Möglichkeit. Oder wir nehmen einen Beil. Wir können das mit dem Beil hier auch so ausarbeiten, dass wir da eine schöne Spitze haben. Ich werde es heute mit dem Beil machen, weil ich mein neues Handbeil dabei habe. Und zwar das Handbeil von der Firma Hulterforce, das Angelsjön. Ich habe heute das schon alles entastet. Ich kann mich nicht beschweren, ich sage es euch, wie es ist. Und ich bin sehr gespannt, wie sich das Teil schlägt, wenn wir jetzt das ausarbeiten. Ne? Einfach mal was Gröberes. Leute, los geht's. Schauen wir jetzt, dass wir das da nicht verletzen. Nicht, dass uns der da aufspringt. Schauen wir, dass wir uns da ein bisschen so hinarbeiten. Ja, mal gucken, ob das funktioniert. Dann legen wir mal los. Sehr glatter Schnitt, also man kann sehr glatt damit hauen. Und man hat es halt einfach, es ist halt wirklich handlich, ne? Naja, Schönheitspreis werde ich keinen damit gewinnen, brauche ich aber auch nicht. Das wird halten, da bin ich mir ziemlich sicher. Ja Leute, ihr müsst mir da jetzt nicht die ganze Zeit beim Hacken zusehen. Ich werde jetzt die anderen 2 noch machen, dass ich die 2 A-Rahmen habe und dann geht es über zum Verbinden. Alle 4 Hölzer sind jetzt fertig, im passenden Winkel gesägt. Wir bringen 2 A-Rahmen zusammen. Jetzt geht es darum, dass wir die Verbindung noch herstellen. Jetzt werde ich hier mit der Säge ein paar Rillen einsägen, die ich da mit dem Messer noch ausstanze. Und dann kann ich das mit dem Paracord richtig schön zusammenziehen. Ja, und dann sind wir auch fast schon fertig mit unserem Stuhl.
Jetzt müssen wir aufpassen, dass wir da keinen Schmarrn machen. Ich mache das immer so, ich gebe oben einen ganz normalen Hausfrauenknoten hin, ja, ihr kennt mich mittlerweile, und dann wickel ich das so rundum, bis es richtig straff ist. Also ich gebe da richtig viel Druck rein. Ja, ihr habt gesehen, wie es geht. Was für eine Scheiße, könnt ihr mich schon wieder fast aufregen. Wie ich Schreiner lernen konnte, das verstehe ich bis heute nicht. Ich bin ein Mensch, da habe ich keine Geduld. Wie oft, dass ich mich aufgeregt habe, ne? Das geht sowieso auf keine Kuhhaut, wenn da was nicht passt hat. Also ich bin jetzt kein Choleriker oder sowas. Das ist nur einfach was, da können wir aufregen, oder wenn die Technik nicht funktioniert. So, gebt den wirklich richtig schön Zug. Ich bin zwar nicht der Knotenprofi, aber was ich wirklich sagen muss, Leute, meine Verbindungen, die halten. Da bin ich eigentlich noch nie enttäuscht worden, dass da ein Knoten oder eine Verbindung nicht gehalten hätte. So, nochmal rein. Das hält bombenfest. So soll es nachher ausschauen. Da brauchen wir hier noch eine Gegenstrebe und hinten, dass das hier nicht mehr rumrutscht, ne? Ist klar. Ja, das kommt noch ein bisschen weiter hinter. Ich habe jetzt nichts zum Anreißen dabei. Ich merke mir jetzt einfach diesen Binken hier, denn das dürfte für mich der eigentlich perfekte Absatz sein. Ich denke schon, Leute, was meint ihr? Bin ich davon überzeugt, dass das passen wird. Jetzt sägen wir unten den Streben noch an. Ich mache das immer so. Ich schaue es mir von hier oben an. Gebe da dann das rein, wo ich sägen möchte, dass der halt, wir brauchen so eine Verplattung, ne? Dass die Platte dann in die reinschaut, dass das schon mal gut hält. Da habe ich das jetzt so angerissen, ne? Das ist jetzt sehr großzügig. Ich kann es auch zur Not noch mal schieben, ne? Ich habe es jetzt so ein bisschen länger gelassen. Ja, und das machen wir jetzt links und rechts. Dann werden wir das rausspalten. Passt, ihr seht, eine schöne Nut. Optimal. Da braucht ihr gar nicht nacharbeiten, nicht schnitzen mit dem Messer. Das passt wirklich so, wie es ist. Das Wichtigste ist, dass es natürlich auch gleich ist. Ne? Hier und hier soll es nicht allzu verschieden sein, aber da haben wir da keine Probleme. Das können wir links und rechts jetzt auf jeden Fall schon mal fest verknoten. Da spricht nichts dagegen. Ihr könnt auch warten, bis die andere Querstrebe, ne? Wir brauchen hier hinten noch eine hinten, eine vorn. Ihr könnt auch warten tatsächlich und die beide gleich machen, aber ich finde, so geht es ein bisschen besser. Dann habe ich nämlich schon eine, die bombenfest sitzt. Dann kann ich das später auflegen und dann passt es. Sieht doch schon richtig geil aus, oder? So ein richtig schöner Stephan-Thron ist das. Leute, da müsst ihr jetzt die Querstrebe, das müsst ihr jetzt hinten selbstverständlich auch noch machen. Ihr seht, sonst wird es umfallen. Das machen wir jetzt gleich. Da müsst ihr mir nicht mehr dabei zusehen. Ich zeige euch nur noch, wo ihr es anreißen müsst. Und dann mache ich die Verplattung noch, dann bin ich dran, weil ihr habt ja das schon gesehen, wie es geht. Ne? Das einfach nur noch hinten, eben, dass da eine schöne Querstrebe drin ist, dass das da drin auch hält. Seht ihr, weil sonst verkeilt sich das nicht. Ihr legt das Gegenstück hier einfach hinten drauf. Ne? Dann reißt euch das hier oben an. Das wird jetzt ein bisschen eine genauere Sache, weil das sollte eigentlich dann schon eingeklemmt sein. Deswegen schaue ich extra nochmal nach. Ja, das kann man so machen. Da nehme ich lieber noch ein bisschen tiefer. Ja, kleinen Nucken. So. Perfekt.
Und hier unten habt ihr es ja eh. Ne? Hier soll es ja rein. Da habt ihr eh das Maß. Ne? Das bündig ist da. Genau. Da könnt ihr da nochmal den raufgeben. Schaut ihn euch an. Der steht schon richtig schön da. Hat auch die Verknotung. Alles super hinkauen jetzt. Ja, ist aufs erste Mal richtig schön durchgegangen und hält jetzt auch schon. Also wirklich, sieht jetzt schon richtig cool aus, Leute. Ich habe so einen Stuhl auf diese Art und Weise noch nicht gemacht. Ein bisschen anders, aber so noch nicht. Ja, und jetzt werden wir hier vorne noch richtig schön Streben rauflegen. Die legen wir jetzt nur rauf, ne? Also das ist wirklich nur, die kommen jetzt wirklich nur so quer drüber, nacheinander, dass ich da dann schön sitzen kann. Dann wird es noch ausgerichtet. Ja Leute, dann sind wir fertig. Oh Leute, so lässt sich's leben, hey. Leute, ich würde sagen, beenden wir das Video an dieser Stelle. Das Projekt hat funktioniert. Der Stuhl ist fertig, ich kann drauf sitzen, ich kann hier meinen Tag noch ausklingen lassen. Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ich hoffe, das Video war interessant für euch. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst uns einen Daumen nach oben da, abonniert den Kanal, tippt die Glocke, um nichts mehr zu verpassen. Ja Leute, das war's. Ich wünsche euch einen schönen Sonntag. Macht's gut, bis dann. Ciao.